Eee, hör mal! Bist du bekloppt? Das kannst du doch nicht trinken! Das ist kein Trinkwasser! Eee! Sag mal, was ist mit dir los? Das ist kein Trinkwasser! Das ist das Abflussrohr von unserer Bissrimme! Aus dem Kegelkloppt! Ich so, nix versteh' nicht! Ach so lange! Du musst das immer mit vollen Händen, so von tiefen und von Lecker rein! Verstehst du immer mit vollen Händen! Das ist kein Trinkwasser!